You're gonna see today 8 projects which were developed actually during 2 weeks. So this is a kind of a big experiment for us and for all participants. We have here our jury, which I would like to introduce. This is Roman Bondarchuk, the filmmaker and art director of DocudaysUA. This is Maciej Nowicki, the director of Watchdogs, Human Rights Film Festival, and Miriam Dragina, who will be here in 5 minutes, PR manager, PR manager of Pact USA. What I wanted to tell is that we are very thankful for our co-organizers. This is USAID Engage activity, which is funded by the United States Agency for International Development, USAID, and implemented by Pact in Ukraine and Goethe-Institut in Ukraine. Those 2 organizations have been a great support to us and to the filmmakers and activists, and I think without them everything which happens there would be impossible. And the great news is that out of 8 projects which will be presented here, the jury will select 3 which will receive money prizes to produce the films. Those films will be short films. The whole pool of money which will be delivered to them is $22,000 US, which is quite a lot, I think. And the films should be delivered to the next DocudaysUA and should be presented at the next festival in 2019. So yeah, good luck to everyone. Also ich bin Katharina Bergfeld, ich bin in Berlin bei der Firma Lehrfilm als Producerin für Dokumentarfilme tätig und genau, entwickle und produziere da die Dokumentarfilme, die in der Firma entstehen. Wir machen auch Spielfilme und ich bin auch für die Dokumentarfilme da und bin so auch hier zum Docudays gekommen. Also bei Docudays gibt es dieses Jahr zum ersten Mal einen Civil Rights Pitch. Also das gab es schon mal auf einem anderen Festival, aber hier wurde es das erste Mal jetzt durchgeführt. Das ist ein total spannendes Experiment, wo Aktivisten aus der Ukraine oder NGOs aus der Ukraine gematcht wurden mit Filmemachern aus der Ukraine, die sich gefunden haben in Teams vor 2 Wochen, um gemeinsam ein Thema zu behandeln mit Protagonisten, die über die NGO oder die Aktivisten vorgeschlagen wurden. Und der Filmemacher hat dann die Filmemacherin hat dann aus dem Projekt, aus den Ideen zusammen mit dem Aktivisten ein Filmprojekt entwickelt innerhalb der letzten 2 Wochen. Und das wurde jetzt in diesem letzten Workshop, den wir jetzt gerade die letzten 2 Tage betreut haben, ausgearbeitet. Wir haben das weiterentwickelt, wir haben trainiert, wie die Participants, die Teilnehmer das am besten vorstellen, damit es ein möglichst schlüssiges Konzept ergibt. Und am Ende, jetzt heute ist der finale Pitch, wo die das vorstellen vor einem Panel und vor einer Jury. Und da werden 3 Filmprojekte ausgewählt und sogar mit Geld gefördert, damit diese Filme entstehen können innerhalb des nächsten Jahres. Und das Ziel ist, dass die 3 Filme, die ausgezeichnet werden, tatsächlich auch im nächsten Docudays hier im Festival laufen können. Ja, ich finde es wahnsinnig mutig, was die gemacht haben, sich so in so ein Projekt zu stürzen mit Leuten, die sie nicht kennen, mit Themen, die sie bisher nicht kannten, also jetzt aus Filmemacherperspektive, und daraus ein Projekt zu entwickeln, finde ich wahnsinnig einfach sehr offen und spannend, dass sie sich da alle so raufstürzen. Die sind total ernsthaft bei der Sache und engagiert und haben Lust darauf, weil hier in der Ukraine, das finde ich halt irgendwie so total beeindruckend, hier ist so ein Drang, die Geschichten zu erzählen, die sonst nicht so präsent sind. Die sind alle politisch wahnsinnig aktiv und bewusst und die haben eine super Energie. Und deswegen finde ich, wir haben echt viel geschafft in diesen 2 Wochen, das ist unglaublich. Wenn man überlegt, wie lange sonst so eine Projektentwicklung von Dokumentarfilmen dauern kann, ist es hier super schnell und so voll mit dem Herzen bei der Sache.
from authorities, and if she is not will not get status. Ich war Daniel Abner, ich bin Filmemacher in Berlin, arbeite für den gomagsic Festival, arbeite an der Filmfestspiel Baden-Württemberg in Hamburg, in Potsdam der Fotografin. Ich war hier jetzt zweimal zu Gast in Docudays, jetzt in Teilnehmer von dem Pact zweimal einen Workshop gemacht haben. Also wir haben mehrere Ideen hier in Pact entwickelt und heute dann präsentiert bei der Präsentation der Die Teilnehmerinnen und Teilnehmer kamen hier mit nichts. Quasi nichts. Klar, wir haben dann Kenntnisse, die Aktivistinnen und Aktivisten haben mit Themen gearbeitet, die Filmemacher und Filmemacher haben der Erfahrung. Die sind zusammengekommen. Also wir haben so Speeddating gemacht, einen Matchmaking-Workshop. Und da ist eigentlich, da haben wir zusammen eine Idee ausgedacht. Und dann ist in 2 Wochen, nur 2 Wochen Zeit, haben wir diese Idee entwickelt zu einer Idee für einen Dokumentarfilm. Und das ist großartig, was da in dieser ganz kurzen Zeit, was heute präsentiert wird, da wirklich interessant. What is happening? What are the problems? What are the challenges, etc. I've been learning a lot, not only this year, but